警部補、逃走犯佐藤浩二の逮捕を警視に報告します。ご苦労。警部補から詳しく事情聴取をする。Ich gratuliere. Danke sehr. Sie haben also wieder Schlagzeilen gemacht. Ja. Sie sind ein richtiger Held. Wie haben Sie sich entschieden? Wollen Sie hier bleiben? Ich weiß nicht. Eine Liebe-Hass-Beziehung kann sehr lange Zeit halten. Ja. Ich möchte Ihnen danken, Wofür? dass Sie sich entschieden haben. Für eine Seite. Gern geschehen.